Kummsch mit uf e klini Reis. Uf en Bsuech is Schlummerland. Hüt zeigt de Flick em Gluri s Schlummerland. Die beide Munds erlebet mitenand en wunderbare Frühlingstag. Und wo's Namittag wird, schlaft de Gluri im Flick sim Schoss i. Also, dann machst dir jetzt so bequem, wie's nume geht. Und dann machst deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da in der Nähe um dich herum eine Türe siehst. Eine Tür mit einer Türfalle. Wenn du jetzt die Türfalle abdrückst und durch die Türe durchgehst, bist du da. Im schönsten Land, das es gibt. Im Schlummerland. Das Schlummerland ist ein Land, wo jedes Wesen jederzeit etwas Neues kann entdecken kann. Zum Beispiel, dass ein Vögeli an einem Tag durchs Schlummerland fliegt und plötzlich ein Loch in einem Baum entdeckt, das es noch nie gesehen hat. Oder dass ein Maulwurf sich durch die Erde grabt und an einem Ort wieder rauskommt, wo er noch nie war. Auch die Munds im Schlummerland lassen sich immer wieder gern überraschen von dem, was um sie herum passiert. So kann es zum Beispiel sein, dass sie am Abend in ihrem Bett einpfuset und es draussen kühl und windig ist. Und am nächsten Morgen, wenn sie aufwachen, ist die Luft um ihr Zuhause warm und trocken. Das Wetter kann sich nämlich im Schlummerland schnell verändern, wie so viel anders auch. Bei den Munds gibt es auch, dass sie selber das Neue sind. Nämlich dann, wenn sie frisch im Schlummerland auftauchen. Munds werden eben nicht wie wir Menschen geboren. Vielmehr tauchen sie einfach auf im Schlummerland und sind dann da. So lange, bis ihre Zeit zu Ende geht. So war es auch beim Gluri vor einer Weile. Der Gluri hat verstrubbelte, helle Haare und dunkle, liebe Knopfäugli in einem schmalen Gesichtli. Er ist wie viele andere Munds auch flauschig, wobei seine Hörli ganz fein und weich sind. Der Gluri, der junge Munds, ist gerade am Verwachen im Flick seinem Pflanzenzimmer, wo am Ufer von einem grossen See liegt. Der Flick ist auch ein Munds und ein Freund vom Gluri. Genauer gesagt ist der Flick der erste Munds, wo der Gluri getroffen hat, wo er im Schlummerland auftaucht ist. Seit dem Tag sind die beiden miteinander verbunden und seitdem pfuset der Gluri auch beim Flick. Wie lang dass sie noch ein Zimmer teilen wollen, das wissen sie noch nicht. Einfach so lang, bis jemand von beiden keine Lust mehr hat und lieber möchte allein wohnen. Aber bis dorthin leben die beiden Munds zusammen, da am Ufer vom See. Das Pflanzenzimmer vom Flick ist eine Art eine dicht bewachsene und weich auspolsterte Kugel mit einem bequemen Bett drin. Die Aussicht aus dem runden Eingang ist wunderschön. Man schaut nämlich direkt auf den grossen, ruhigen See. Der Gluri ist noch etwas verschlafen und schaut raus in den weichen Morgen. Er sieht, wie der Flick im See schwimmt. Mit grossen Zügen und ganz langsam gleitet der Flick aufs Ufer und auf den Gluri zu. Wo er ihn sieht, aus dem Pflanzenzimmereingang güchseln, lacht er fröhlich. Guten Morgen, Gluri. Gut, dass du wach bist. Es ist so ein schöner Morgen und ich habe gedacht, ich tue gerade mal den See einweihen. Heute ist es nämlich gerade etwa genug warm, für dass ich ein bisschen schwimmen kann. Der Flick macht noch ein paar letzte Züge im Wasser, findet dann mit seinen Füßen den Boden unter sich und läuft langsam zum See aus. Sein braunes Fell ist tropfnass und drum schüttelt er sich am Ufer zünftig aus. Zuerst bewegt er seine Schultern und seinen Kopf hin und her und dann sein Füdli. Zum Schluss lupft er seine Füße und schüttelt zuerst das eine und dann das andere Bein aus. Der Flick läuft auf den Gluri zu über den feuchten, kühlen Sand. Der kleine Muns streckt sich nochmal in alle Richtungen und klettert dann vorsichtig aus dem Pflanzenzimmer. Mit beiden Füßen landet er im weichen, bleichen Sand. Die Luft um ihn herum ist schon etwas aufgewärmt von der Sonne und der Gluri merkt, wie sein Fell fast ein bisschen zu warm ist für das Wetter. Und genau darum fängt er an zu zaubern. Er legt seine eine Hand auf den Bauch und zwar genau so, dass er einen Fingerspitz in die Mulde von seinem Bauchnabel legen kann. Und dann klöpfelt er dreimal. So wecken die Muns ihre Mundsmagie auf. Obwohl der Gluri noch nicht lang im Schlummerland ist und vieles noch nicht kann und kennt, das Zaubern ist etwas, wo er weiss, wie es geht. Ganz ohne, dass man es ihm müsste zeigen oder dass er es müsste lernen. Es ist etwas, wo tief in allen Munds verankert ist, ab dem Moment, wo sie im Schlummerland auftauchen. Aus dem Gluri seinem Bauchnabel stäuben kleine Körnchen auf. Sie sehen ein bisschen aus wie farbiger Blütenstaub. Die Pünktchen legen sich auf sein Fell und verwandeln es. Aus den langen, strubbeligen Haaren wird ein kurzes, feines Fell, wo hellblond, fast goldig schimmert. Der Flick schaut den Gluri an und spürt, dass er selber auch Lust hat, seine Haare zu verändern. Auch er legt seine Hand auf den Bauch und klöpfelt dreimal. Dabei macht der Flick seine Augen zu und stellt sich vor, wie sein neues Fell aussehen sollte und auch, wie sich es anfühlen sollte. Und so wechseln seine hellbraunen Haare langsam und von unten nach oben die Farbe. Es fängt zuunterst an den Füßen an, türkis zu werden. Es ist nicht eine knallige Farbe, sondern ein zartes Blau. So wie wenn man in ein klares Bergbächli schaut. Die Farbe wechselt dem Körper nach durch. Nach dies nach nehmen die Knie und dann die Hüfte und dann der Bauch den Farbton an und zuletzt auch die Brust, den Hals und die Haare auf dem Kopf vom Flick. Um sein Gesicht herum sind sie etwas dunkler und leuchten in einem kräftigen Blaugrün. Die beiden Munds lachen sich an. «So», sagt der Flick, «jetzt sind wir wirklich parat, um diesen wunderbaren Tag zu erkunden.» Der Flick und der Gluri laufen los. Neben dem Flick seinem Zuhause fliesst ein kleines, lebendiges Flüssli in den See. Entlang von dem Flüssli wachsen weiche Gebüsche, gerade etwa so gross wie die Muns. Heute hängen in den Ästen von diesen Büschen kleine, dunkelrote Blümchen mit einem violetten Knubbel in der Mitte. Der Gluri buckt sich zu einem der Blümchen ab und schaut es ganz genau an. So etwas hat er noch nie gesehen. Am hellen, dünnen Zweigli stehen ganz viele kleine Blüten. Allerdings hat es dazwischen auch noch Knöspeli. So hellgrüne, knurzlige Knöpfe, wo man gar noch nicht erkennt, dass aus denen auch mal die gleichen dunkelroten Blümchen werden. Es hat aber auch Knospen, wo so halb offen sind, wo man schon sieht, wie sich die jungen, unreifen Blütenblättchen langsam entfalten. Der Gluri schmückt an einem der behangenen Zweige und schnauft tief durch die Nase ein und aus. Er kann einen zarten, süssen Duft wahrnehmen. Nur fein. Auch ein bisschen nach grünem Pflanzensaft schmeckt's. Und der Gluri spürt in seiner Brust ein scheuches Kräuseln. Es ist, wie wenn in ihm innen etwas würd verwachen, wie wenn sich auch dort eine kleine Knospe würd dran machen zum Aufgehen. Der Gluri macht die Augen zu und spürt dem inwendigen Gefühl nach. Ganzes feines Wirbeln spürt er in seiner Brust und er probiert es mit jedem Schnaufen ein bisschen grösser werden zu lassen und es zu verteilen in sich hinein. Der Flick hüpft voran auf dem kleinen Waldwägli. Der Boden unter ihnen ist sonnenbeschonen und in den Bäumen kann der Gluri ganz viele verschiedene Stimmen von Vögeln hören. Die Luft ist voller Geräusche. Der Gluri sieht gerade vor sich zwei Bienen durchfliegen, braun und flauschig. Der Flick sieht es auch und sagt: «Schau, die zwei Bienen, die sind vielleicht auf dem Weg zum Blümlistrauch am Seeufer. Die haben nämlich den Geruch genauso gern wie wir und sammeln dort einmal Blütenstaub. Du und Bienli, ihr schmeckt vielleicht am genau gleichen Ästli. Ist doch irgendwie eine schöne Vorstellung, oder?» Der Gluri nickt. Obwohl er die beiden Bienli nicht kennt, obwohl sie sich nicht berührt oder miteinander geredet haben, sind sie doch Teil vom Gleichen. Teil vom Schlummerland. Dem Flick und dem Gluri kommen zwei Muns entgegen. Es sind Freundinnen, beide älter als der Flick und der Gluri. Die eine ist sehr schlank und eingewickelt in farbige, leichte Tücher, wo sie sich um die Schultern und um die Hüfte gewickelt hat. Bis auf den Boden fallen die Weiterstoffbahnen und rascheln leislich, wenn sich die alte Munz bewegt. An ihrem Hals und um ihre Handgelenke hat sie farbig angemalte Holzreife Und Ranken von grünen Pflänzchen gelegt. Die andere Muns hat violettes langes Fell und keine Kleider an. Nur einen grossen, breiten Strohhut auf dem Kopf. Die beiden sind ganz vertieft in ihr Gespräch, ein lebendiges, freudiges Reden. So, dass sie nur kurz nicken, wo sie am Gluri und am Flick vorbeilaufen. Am Flick fällt auf, dass heute ganz viele Muns unterwegs sind. Junge, alte, kleine und grosse. Die einen hüpfen, andere laufen ganz langsam, den Blick in die Baumkrone gerichtet. Und alle saugen sie auf ihre Art und Weise die warme, frühlingshafte Luft ein. Der Flick spürt's auch, die Kraft, die die Frühlingssonne auf ihn überträgt. Er hat Lust zum draussen sein, zum mit anderen reden, lachen und tanzen. Der Flick schaut zum Gluri und sieht, wie sein Gesicht vor Freude ganz hell und wach ist. Er weiss, dass der kleine Muns die gleichen Bewegungen im Inneren spürt wie er. Es ist eine Lust, zum etwas entdecken und am liebsten das ganze Schlummerland zu umarmen. Der Flick und der Gluri kommen zu einer Lichtung, wo schon ein paar Muns auf einer grossen, leuchtig grünen Wiese liegen. Ein paar höckeln auch im Schneidersitz oder mit ausgestreckten Beinen auf weichen Tüchern oder direkt im kurzen Gras. Die einen reden leislich miteinander, andere schauen in den Himmel, den wenigen weissen Wolken an. Oder sie haben die Augen zu und dösen friedlich vor sich hin. Der Flick und der Gluri schauen um. Sie sehen das Fleckchen Wiese, das frei ist, und wo sie näher laufen, sehen sie, dass dort überall saftiger grüner Klee wächst. Auch ein paar Büschel dunkelgrünen Bärlauch hat es da. Eine besondere Pflanze, die man essen kann und wo fein nach Knoblauch schmeckt. Der Flick läuft zu dem Klee- und Bärlauchbett an und streicht mit der Hand drüber. Das Grün ist trocken und doch ist es, wie wenn der Flick den Saft in den Blättern spüren, die Feuchtigkeit, die die Pflanzen so wunderbar wachsen lässt. Er winkt den Gluri zu sich an und der sitzt ab, mitten ins Grün der Blätter. Auch der Flick lässt sich auf sein Füdli plumpsen. Und der Gluri liegt ab, der Länge nach, ganz auf den Rücken, sein Kopf beim Flick in den Schoss gelegt. Seine haarigen Handflächen hat er nach unten gedreht und mit langsamen Bewegungen streichelt der Gluri den Klee unter sich. Seine Hand sinkt ein bisschen ein. Es ist, wie wenn er die Haut von dem Fleckchen Schlummerland streicheln. Ein feiner Duft steigt ihm in seine Nase, würzig nach Bärlauch und Kräuter. Der Gluri macht die Augen zu. Die Sonne scheint auf sein goldig helles Fell und gibt ihre Wärme an ihn ab. Auch wenn die Sonne schon nicht mehr ganz so kräftig scheint wie noch am Morgen, so ist sie doch noch stark und goldig. Der Gluri bewegt seinen Kopf im Schoß von seinem Freund ein bisschen hin und her, wie wenn er sich auf einem weichen Küssi einnisten. Der Flick fängt an, am Gluri seinen Kopf zu streicheln. Lange, feine Striche in einem gleichmäßigen, weichen Rhythmus. Der Gluri macht die Augen zu. Hinter den zuen Augen nimmt er immer noch das Licht und die Helligkeit von dem Frühlingstag wahr. Gleichzeitig kann der Gluri spüren, wie er schwerer wird, wie sein Körper eine Mulde in die bewachsene Wiese drückt. Er merkt, wie seine Fersen die Erde berühren, seine Beine, seine Hüften, sein Rücken und seine Schultern. Auch seine Hände liegen schwer und ruhig in der Erde, während er weiter im Flick seine Hand auf seinem Kopf spürt. Strich um Strich um Strich. Langsam lässt der Gluri los und taucht ab in den Schlaf. Die Eindrücke vom heutigen Tag hat er in sich hineingespeichert. Das Aufwachen am Ufer vom See, im Flick sein liebes Gesicht, der lebendige Wirbelstrudel in sich inne, wo ihm die Ahnung gibt von einem freudigen Leben hier im Schlummerland. Die Blümchen in den Gebüsch und der Fluss, die beiden älteren Munds versunken in ihr Gespräch. Das Verwachen von der Natur, die grüne Wiese, die leislichen Gespräche. Und mitten innen er, voller Leben, voller Freude und voller Neugier, was echt alles noch kommt. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Der Gluri schlaft tief und fest. Unter ihm und über ihm ist alles weich und still. Nur ganzes feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus. Ein und aus.